Wir stellen Sie jetzt zum ersten Mal auf die Probe, Mr. Fisher. Jamie hat Ihre Talente über alle Maßen gelobt. Stellen Sie ihn nicht als Lügner dar. Enrica leitet diese Operation. Ihre Anweisungen erfolgen über Funk. Doch ich erwarte, dass Sie diesen samt und sonders gehorchen. Im Augenblick ist sie für unsere Organisation wesentlich wertvoller als Sie. Vergessen Sie das nicht. Aber bei Ihrer Erfahrung glaube ich das nicht. Viel Glück. Okay, Mann. 200 Kilometer von der sibirischen Küste. Und wir befinden uns im Sturzflug. Sehen wir schon aus? Der Fallschirm. Geht der los auf? Jetzt. Der billige Fallschirm vom Lidl. Bitte, du. Aber jetzt sitzt er. So, das dürfte meine Ausrüstung sein. Freunde, der Adler ist gelandet. Sam, kannst du mich hören? Was zum Teufel treibe ich hier eigentlich? Hab ich dir doch schon erklärt. So, wer die doch? Du entführst einen Supertanker. Von wo kommt meine Ausrüstung? Du stellst zu viele Fragen. Anscheinend hast du ungebetene Gäste. Ungebetene Gäste, das trifft sich gut. Bumm, ist wirklich bleihaltig. Wie laufen die? Da rundum. Wenn möglich, dann möcht ich Schusswechsel vermeiden, gell? War schon in den ersten drei Teilen am besten. Das heißt, wir müssen geduldig spielen. Meine sibirischen Freund, dreht euch bloß nicht um. Gute Arbeit. Also meine Ausrüstung hab ich. Jetzt hopp, ab ins Wasser mit dir, mein Großer. Ab in die Fluten. Na gut. Hab ich da. Der Hechtsprung. Gut. Bleib unter dem Eis, bis du beim Schiff bist. Sollte recht einfach sein. Im Leben ist nichts einfach. Unter dem Eis. Kein Scheiß. Sieht ziemlich dünn aus. Vielleicht kann ich es zum Bersten bringen und jemanden unter Wasser ziehen. Zum Bersten. Alpha, bitte melden. Kumpel, oben da. Das ist gemütlich. Im eisigen Wasser. Oh, grundgütiger. Da schneit's ja. Du, sag mal, wie schaut's denn aus? Meine Map haben wir da. Und meine Ziele. Den Supertanker kapern. Meine Ausrüstung hab ich. Eine Eiswand mit Sprengsätzen sprengen. Aha. Und das Ganze am besten ohne Alarm. Kann ich dir nicht garantieren. Zumindest hab ich gespeichert. Pass auf mit dem Wärmebild. Mit der Nachtsicht deckt natürlich nix, gell? Du bisch halt nass. Plantschen kann ich aa widder. So, was geht denn do jetzt? Jemand um jetzt? Jawohl. Am besten san ma dra, wenn ma alles wegknipsen. Pass auf, drei Feinde von links. Einer da vorn. Das kann ich ausschalten. Was is denn dann? Oh, Freunde. Что происходит со светом? Кто выключил здесь свет? Pass auf, kommt der? Schon, gell? Seh ich den mit dem Wärmebild? Scheiße, wo steht der? Вспомни, тебя этому учили. Просто темнота. Wenn er auftaucht, dann bin ich dra, oder? Тебя этому учили. Просто темнота. Вспомни, тебя этому учили. Просто темнота. Er schimpft wie ein Weltmeister. Тебя этому учили. Свет. Просто темнота. Вспомни, тебя этому учили. Свет. Чёрт, он просто играет со мной. Свет. Чёрт, он просто играет со мной. Свет. Чёрт, он просто играет со мной. Свет. Scheiße, was tut der Depp? Он просто играет со мной. Der jammert da ummert. Он просто играет со мной. Свет. Он просто играет со мной. Свет. Он просто играет со мной. Просто свет. Вспомни, тебя этому учили. Просто темнота. Свет. Вспомни, тебя этому учили. Просто темнота. Свет. Вспомни, тебя этому учили. Просто играет со мной. Свет. Вспомни. Der steht jetzt. Genau da drin steht die dumme Sau. Ich glaub, der hängt ein bissel. Nicht pfeifen. Sam, oben da. Den kriegen wir. Wenn ich oben komm. Он просто играет со мной. Свет. Komm, ich hab ihn. Он просто играет со мной. Was sagt er dann? Meckert er noch? Nimmer, oder? Aber da marschiert noch einer umeinander. Wenn der kommt, dann bin ich fort. Aber man sieht nicht, gell? Pass auf, bissel abwarten, dann schlagen wir zu. Jawohl. Nur her damit. Alle runter da. Pass auf. Zwei weniger, tät ich sagen. So, dann mal Muni. Was gibt da nicht? Zodiac. Steuerung Zodiac. Der Steuerkasten befindet sich auf dem Pier. Aha. Wird das Wetter? Scheiße, oder? Gar nicht so schlecht, ja gut. Er sieht das positiv. Zodiac-Boot. Pass auf, wollen wir speichern? Dann schauen wir um. Sag mal, die Wurm, gehen die da raus? Die Detonationskontrolle. Die hacken mer. Warum auch immer, gell? Nicht gerade eine meiner subtilsten. Solange es funktioniert. Ach so, das war jetzt net so. Na gut. Aber lockt des die annern auf den Plan? Wie schaut denn aus? Eher net, oder wie? Er liegt da hinten. Des is normal. Da hammer nochmal Munition, gell? Da drinnen haben se gebastelt, die Buam. War die Bastelwerkstatt. Pass auf, muss ich da rein, oder wie? Net da wieder planschen? Schaut besser aus, oder? So, das war jetzt Sams erster Streich. Der zweite folgt gleich. Bekanntermaßen. Wenn ich draufkomm. Mann, ist das langweilig. Mann, bist du langweilig. Эй! Вы в порядке? Komm schon, Auto. Разбито вдребезги. Hinab ins Grauen. У нас покойник. Scheiße, die dumme Sau. Da hab ich den Depp erschossen. Geht um mich. Hast du Feuer? Danke. Mann, ist das langweilig. Oder warte mal. Den anderen kann ich ausschalten. Doch unglaublich. Nie sagst du was. Runner, runner da. Der ist Fischfutter. Aber wir gehen mal da hinten. Потеря бойца. Gehen wir da rauf? Schon, oder? Geht schon. Sam, wie schaut's denn aus? Aha. Er lauert da. Ja, toll, schön. Dreht er sich um. Jetzt kommt er da um, oder wie? Gehen wir wieder. Wir springen wieder raus. Ein Katz-und-Maus-Spiel, gell? Aber hier oben. Wie schaut's denn aus? Irgendwelche Fragen? Ich will auf euer Schiff. Okay. Wie komme ich rauf? Kein. Oh, in Ordnung. Okay. Beruhigen Sie sich. Muss ich erst böse werden? Ja, nein. Schon okay. Nehmen Sie einen der Kräne, mit denen wir die Boote runterlassen. Mit einem Kran, aha. Aber der derf jetzt mit penna. Mit einem Kran. Was für Kran? Also, der do. Gibt der grad den oana oder gibt mehrere? Oh, du, wart einmal. Da drüben? Drecksding. Vielleicht geh ich lieber da hinten, ja? Mal gesünder. Bevor ich die alle ausschalt. Ich mein, wenn das umgehn kann, dann is es aa net verkehrt. Also die Steuerung, der komm ich noch net klar. Bei der Verkehr, wie schaut denn aus? Bin fast an Deck. Das reicht. Wollen doch mal sehen, was Jamies Freund drauf hat. Da blendet es ja auch schön. Ich übernehme. Sagt wer? Hat die Special Effekte. Also halt die Klappe. Und jetzt schalte so viele Söldner aus, dass unser Freund Masud das Schiff übernehmen kann. Ich sag dir Bescheid, wenn du es geschafft hast. Das ergibt doch keinen Sinn. Fischer, ich sehe hier mehrere Wärmesignaturen. Also halt die Klappe und mach die Typen endlich platt. Viel Spaß. Ich guck zu. Versuch sie mit dem Radar zu orten. Bestimmt eine nette Party.